Lena verlassen, weil sie keine Söhne bekam. Gebrochenes Herz. Wahre Geschichte. Letzte Folge. Halt den Mund. Du hast uns verlassen. Das ist nur mein Baby. Du hast mich für Amanda verlassen. Sie hat dich benutzt. Sie ist nicht tot. Sie lebt. Sie steht vor dir. Was? Ist sie Amanda? Oh Gott! Wovon sprechen Sie, gnädige Frau? Wir kennen jetzt deine Wahrheit. Du willst mein Leben ruinieren. Ich hasse dich. Dein Spiel ist vorbei. Ich hätte dir nicht glauben sollen. Ich dachte, du wärst eine obdachlose Mutter. Du bist auch nicht schwanger. Du hast mich angelogen. Wo warst du? Amanda, ich dachte, Martin hätte dich getötet. Du lebst. Wie ist das möglich? Ja, ich lebe. Er hat mich vom Berg gestoßen. Gott sei Dank habe ich überlebt. Ich bin in einen See gefallen. Du hast mein Leben ruiniert, Alex. Ich war schwanger. Das war dein Baby. Ich habe mein Baby für immer verloren. Ich wollte mich rächen. Ich habe Martin getötet. Was? Du hast Martin getötet? Ja. Ich habe ihn getötet. Er hat mich benutzt. Er hat mich betrogen. Sophie hat dein Geld genommen. Ich konnte sie nicht finden. Ich hasse dich, Alex. Du hast alles zerstört. Sophie ist nicht mehr am Leben. Ein Polizist hat sie erschossen. Sie hat mein Geld verschwendet. Sie hat meine Geldtasche in den Fluss geworfen. Ich bin jetzt arm. Das ist großartig. Du hast es verdient. Du hast mein Leben zerstört. Ich hasse dich. Ich habe alles verloren. Ich habe dich sehr geliebt. Du hast mich betrogen. Ich werde dir niemals verzeihen. Die Polizei wird bald hier sein. Du wirst im Gefängnis bleiben, Amanda. Ich bin hier. Sie sind festgenommen. Du warst ein gieriges Mädchen. Du wolltest mein Leben ruinieren. Du kannst das nicht mehr tun. Du wirst im Gefängnis bleiben. Ich werde meine Familie beschützen. Ich werde einem Fremden nicht mehr vertrauen. Ich bin glücklich. Alex ist jetzt arm. Matteo wird ihn feuern. Er wird auf der Straße leben. Herr Officer, bringen Sie sie weg. Ich will sie nicht in meinem Haus sehen. Gib mir mein Baby zurück. Willst du wieder ins Gefängnis gehen? Nein, Lena, es tut mir leid. Ich wollte meinen Sohn nur sehen. Ich wollte sie umarmen. Bitte vergib mir. Ich werde dich nicht mehr ärgern.
Ich weiß, dass ich ein schlechter Vater war und ein schlechter Ehemann war. Es tut mir leid. Matteo, ich werde nicht wieder hierher kommen. Ich habe mein Leben mit meinen eigenen Händen ruiniert. Ich verdiene das. Bitte kümmere dich um meinen Sohn. Ich weiß, dass du ihn sehr liebst. Matteo ist ein guter Ehemann. Er wird dein Baby lieben. Er ist auch ein guter Vater. Ich habe alles verloren. Bitte vergib mir. Hier ist dein Baby. Geh einfach von hier. Zeig mir dein Gesicht nie wieder. Bleib weg von meiner Familie. Warte einen Moment. Diese Tasche kommt mir bekannt vor. Wer ist dieses Mädchen? Das ist Mias Koffer. Nein. Das ist nicht meins. Ich bin in den Wald gegangen. Ich habe diese Tasche in der Nähe des Sees gefunden. Sie enthält viel Geld. Oh Gott. Das ist mein Geld. Das ist meine Tasche. Sophie hat sie in den Fluss geworfen. Sie hat mein Geld gestohlen. Was sagst du? Lügst du? Warum sollen wir dir vertrauen? Ich kann die Polizei widerrufen. Ich lüge nicht. Du kannst die Polizei rufen. Sie wissen darüber Bescheid. Ich sage die Wahrheit. Es sind $2 Millionen. Er hat recht. Es ist viel Geld drin. Sophie und Martin haben Geld von meinem Konto abgehoben. Du kannst die Polizei fragen. Die Polizei weiß darüber Bescheid. Du kannst diese Tasche nehmen. Das ist dein Geld. Gut. Nimm dieses Geld und geh. Zeig mir dein Gesicht nie wieder. Vielen Dank, Mia. Du bist eine gute Frau. Es tut mir noch einmal leid, Lena. Ich habe mein Geld zurückbekommen. Ich werde diese Stadt für immer verlassen. Ich werde mein neues Leben beginnen. Ich werde dir mein Gesicht nie wieder zeigen. Matteo, bitte vergib mir. Ich weiß, dass du ein guter Vater für Sam sein wirst. Ich respektiere euch. Lebt wohl, alle zusammen. Du bist ein gutes Mädchen, Mia. Ich bin sehr stolz auf dich. Warum hast du dein Dorf verlassen? Meine Stiefmutter hat mich verkauft. Ein alter Mann wollte mich heiraten. Sie haben mich gezwungen. Ich bin weggelaufen und in diese Stadt gekommen. Ich bin jetzt ganz allein. Ich werde nicht zurückgehen. Oh je, es tut mir sehr leid, das zu hören. Deine Mutter war eine gute Frau. Du hast das Richtige getan. Deine Stiefmutter ist grausam. Du musst nicht zurückgehen. Du kannst hier bleiben. Ja, Mia, du kannst bei uns bleiben. Ich habe keine Schwester. Du bist von jetzt an meine Schwester. Ja, Mia. Bitte bleib bei uns. Wir werden dich lieben. Deine Stiefmutter kann dich nicht wieder ärgern. Sie haben recht. Du kannst hier bleiben. Du bist sehr unschuldig.
Vielen Dank. Ich bin heute sehr glücklich. Ich habe jetzt eine Familie. Wir hätten Mia nicht verkaufen sollen. Sie hat früher geputzt und gekocht. Oh Mama, das kann ich nicht tun. Danke, dass ihr euch diese Geschichte angesehen habt. Ich werde euch alle vermissen. Bleibt sicher und glücklich.